Der Gastfreund von Heinrich Vierot. Der Vater Voss, Homer berühmt, im Lehnstuhl sitzt und raucht, im Hausrock weit und groß geblümt, sein Türkenrohr erschmaucht. Frau Ernestine fleißig spinnt, das Rädchen surrt so traut, die Lampe brennt, der Nächt gewinnt, umheult den Giebel laut. Behaglich ist des Feuers Schein, wenn Schnee ans Fenster fällt. Man spinnt sich für den Winter ein, es blüht des Herzens Welt. Da pocht's, wer ist der späte Gast, der mit dem Klopfer klirrt? Sie leuchten in den Flur mit Hast, dem Fremdling Pfad verirrt. Da dröhnt's herauf mit mächt'gem Tritt aus Winternacht und Braus, als träte Zeus mit Donnerschritt ins deutsche Bürgerhaus. Da steigt's die schwanke Trepp empor, den Stab in starker Faust, Eisnadeln glühen am Rockelor, am Haar vom Sturm zerzaust. Kein puderwolkiges Toupet zwängt diesen Scheitel ein. Mit einem Reif umblitzt der Schnee ihn wie ein Götterschein. Willkommen, Goethe, hoher Gast, von Eis und Glut verklärt. Wem in der Welt wär lieber Rast an unserem Herd gewährt? Sie führen ihn zum schlichten Sitz beim schnellbereiten Mahl. Der Dichter Augen Feuerblitz flammt auf wie Frühlingsstrahl. Sie schlürfen von des Weines Gold, der im Pokale lacht. Es ranken sich wie Blumenhold Gespräche durch die Nacht. Sie plaudern von der Jugend meist am Tische hingelehnt. Durch Zeit und Räume Goethes Geist die Adlerschwingen dehnt. Die Stirnen leuchten Jugendglanz wie Hellas Sonnenschein. Die Hausfrau schlingt den Efeukranz in Goethes Locken ein. So täuschen sie die Stunden fort mit Reden und mit Reim. Dann zieht nach kurzem Abschiedswort der Musenliebling heim. Er wandelt kräftig, ewig jung, mit froh bewegtem Sinn, in heller Mondesdämmerung durchs nächtige Schneefeld hin. Voss streicht gerührt sein schlichtes Haar, der Gattin Hand erfasst. Heut Nacht war einer aus der Schar der Götter unser Gast.